Weit hinten am Horizont ziehen dünne Wölkli auf. Sie leuchten im Abigrot. Nachdem die Sonne untergegangen ist, mahnt die Lina zum Weiterlaufen. Sie kommen in den Wald und auf einmal ist es dunkel. Aber die Mädchen kümmern sich nicht darum, sondern sie laufen einfach am Weg noch weiter. Sie überqueren den Bach, einen anderen und entscheiden zum 100. Mal, welches Pony sie kaufen würden, wenn sie könnten. Auf einmal merken die vier, dass sie gar nicht mehr sehen und schon gar nicht mehr wissen, wo sie eigentlich sind. „Das ist der dritte Bach“, sagt Lina. „Nein, das ist der vierte“, sagt Sophie. „Ach was, es ist bestimmt schon der fünfte“, sagt Elena. Die Lina schaut ins Dunkle hinein. „Dort biegt ein Weg rechts ab und beim dritten Bach geht's rechts.“ „Ja, aber ufe, nicht abe“, meint Sophie. „Seht ihr einen anderen Weg?“, fragt Elena. Sie lässt die Taschenlampe von ihrem Telefon aufleuchten. Aber das Licht blendet nur. Wirklich etwas sehen tun die vier nicht. Zuletzt entscheiden sie, dass es keinen anderen Weg hat. Sie laufen also am Weg nach rechts. Aber auf einmal geht der Weg steil runter. So steil ist der Fünf-Bächli-Weg eigentlich nie. Die Lina bleibt stehen. „Das kann nicht stimmen. Wir müssen umkehren.“ Sie laufen wieder zurück und steigen den Hang wieder rauf. Aber irgendwo müssen die vier den Abzweiger vom Weg wieder verpasst haben. Auf einmal stehen sie mitten in den Büschen. „Ich habe Angst“, sagte Elena ihre Schwester leislich. „Musst keine Angst haben. Wir kehren einfach um und nehmen den richtigen Weg. Dann sind wir in einer Viertelstunde daheim. Versprochen.“ Es ist nicht einfach, im Dunkeln zwischen den Büschen den richtigen Weg zu finden. Sie zünden immer wieder mit ihrem Telefon. Aber wohin sie auch leuchtet, sie sehen nur Blätter und Äste. Endlich findet sie eine Spur durchs Unterholz. Aber die Spur, ja, die führt weiter abwärts. Aber eigentlich hätten sie ja auflaufen sollen. „Kommt, wir laufen einfach weiter“, sagt Sophie. „Vielleicht geht ja genau der Weg zurück zu unserem Daheim.“ Tapfer laufen die vier weiter. Und dann stehen sie plötzlich auf einem schmalen Absatz. Geradeaus kommen sie definitiv nicht weiter. Und rechts? Kinder, rechts geht's steil runter. Das können die vier sogar im Dunkeln sehen.